Die letzten Tage bekomme ich von meinen kleinen Klienten und von ihren Mamas des Öfteren Folgendes zu hören: Ich wünsche mir mehr Freiheit. Mama, du nervst mich. Mama, du engst mich ein. Warum bist du immer so streng mit mir? Ja, gute Fragen. Was macht man als Mama, wenn man das gesagt bekommt? Bekomme ich übrigens auch manchmal gesagt, so ist es nicht. Als ich mich heute früh am Fertigmachen war, ist mir eingefallen, das hat sehr, sehr gute Parallelen mit dem, was gerade eben um uns herum vorgeht. Die einen sagen den anderen, du musst dich impfen lassen, die anderen sagen, du darfst dich nicht impfen lassen, weil das und das. Jetzt, wo meine Jungs schon ein bisschen größer sind, ich habe jahrelang dafür gekämpft, dass mein Mann sie nicht so antreibt, weil ich immer der Meinung war, wenn das Kind von selber will, dann will es. Und ich kann hier Handstand und Purzelbaum und alles machen und da passiert nichts, wenn das Kind das nicht will. Also habe ich eigentlich gar keine Macht darüber. Oder es wird sehr, sehr hässlich und sehr, sehr anstrengend. Die Frage ist, wir Eltern machen das ja nicht, weil uns langweilig ist, sondern weil dieser Druck auf uns aufgesetzt wird von der Schule, die es irgendwie aus irgendeinem Grunde nicht mehr hinbekommen, dass die Kinder motiviert sind und dass die Kinder lernen zu Hause. Ich habe mich unterhalten mit unheimlich vielen Menschen aus meiner Generation und sorry, aber es ist so, früher haben wir, als wir klein waren, unsere Sachen selbst gemacht. Wir haben selbst gelernt, wir haben selbst Hausaufgaben gemacht, wir haben uns selbst um die Sachen gekümmert. Was ist passiert? Was ist passiert, dass das heute nicht mehr möglich ist für die Kinder? Manchmal, wenn meine Jungs nach Hause kommen und sie erzählen, was sie Hausaufgaben haben, bin ich nur am Ächzen und sage, ey, das ist jetzt keine Hausaufgabe für dich, sondern es ist einfach ein verdammter Scheißjob für mich. Danke auch, liebe Schule. Danke, dass wir so einen Mist machen müssen zu Hause, weil das kann kein Kind einfach selbst ohne Hilfestellung und ohne, dass man zum Beispiel ein Foto, nee, so ein Daumenkino mit Bildern von sich selbst. Dankeschön. Ist gleich 3 bis 4 Stunden Arbeit im Fotoarchiv online und ausdrucken. Was soll der Scheiß? Ich verstehe es nicht. Die Kinder heutzutage kommen nach Hause, können ihre Sachen nicht, sind überfordert, können unter Umständen nicht aufpassen im Unterricht, wollen vielleicht auch nicht aufpassen, müssen vielleicht auch nicht aufpassen, ich weiß es nicht. Aber es ist nicht Elternjob, dafür zu sorgen, dass die Dinge aus der Schule erledigt werden. Und es ist auch nicht Elternjob, dafür zu sorgen, dass die Hausaufgaben vollständig sind, wenn der Lehrer es nicht überprüft. Einmal oder des Öfteren in der Grundschule hat mir ein Lehrer gesagt, Frau Föhner, es ist Ihr Job, dafür zu sorgen, dass Ihr Kind glücklich ist, dass Ihr Kind gewaschen ist, dass Ihr Kind ein schönes Zimmer hat und dass Ihr Kind genug zu essen hat. Es ist Ihr Job, dafür zu sorgen, dass Ihr Kind in die Schule geht und dass es einen ruhigen Platz hat zum Arbeiten. Mehr ist nicht Ihr Job. Leute, bitte, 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 werdet locker. Schule ist nicht alles. Und je mehr man am Gras zieht, desto schneller wächst es auch nicht. Gebt den Kindern die Möglichkeit, selbst zu kommen, wenn sie es wollen.
Und sie werden es erst wollen, wenn die Eltern es nicht mehr wollen und wenn es den Eltern relativ egal ist, weil wir lieben unsere Kinder, unabhängig davon, was für Noten sie haben. Wir haben nicht das Recht, unsere Kinder zu verändern. Wir haben das Recht, sie zu begleiten. Wir haben das Recht, ihnen die beste Unterstützung zu geben, wenn sie wünschen. Sie sind freie Menschen und sie dürfen werden, wer sie werden wollen, und sie dürfen sein, wer sie sein wollen. Klar, man muss sich an die Regeln halten, die im Zusammenleben nötig sind, damit jeder unbeschadet vom anderen leben kann. Das schon. Aber der Rest ist die freie Entscheidung unseres Kindes. In diesem Sinne. Tschüss.